Hallo und herzlich willkommen da zurück bei Cities Skylines auf meinem Kanal und wir schauen jetzt da gerade ein bisschen im Verkehr zu, was der so macht und was der so treibt. Da hat es einen Typ, der falsch gefahren ist anscheinend. Das ist jetzt blöd, irgendwie haben wir da einen kleinen Engpass. Jetzt mal schauen, können wir die Straße vielleicht ebenfalls verbessern? So, vor allem die da würde ich gerne ein bisschen verbessern. Die braucht es momentan noch gar nicht. Darum würde ich sagen, die kann man mal schön abreißen da. Und die da ebenfalls. So. Und dann mal schauen, ob man vielleicht da kann sagen, da haben wir jetzt ein, ja, von mir aus eine sechsspurige, das spielt doch keine Rolle. Mal schauen, ob das funktioniert. Schon. So nämlich. Und da ebenfalls. Genau. Und ich habe keine Ahnung, was der Typ da macht. Oder wieso, dass sie die Spuren wechselt. Oh, vielleicht weil. Da kann ich jetzt natürlich nicht bauen, weil das nicht zu meinem Gebiet gehört da. Aber durch das, dass wir jetzt da natürlich. Oh, jetzt haben wir da natürlich eine Kreuzung. Das ist natürlich ungut. Das ist natürlich blöd. Das ist sehr blöd. Wie ist das? Also das ist die sechsspurig. Und da haben wir da natürlich eine Kreuzung, die nicht sein sollte. Da müssen wir da halt jetzt schnell eine Autobahn machen. Die gern das da. Bin so, mal schauen, ob das jetzt funktioniert. Jetzt funktioniert es. Mehr oder weniger. Ja, und weil jetzt das natürlich keine Autobahnauffahrt mehr ist, stockt es da gleich. Dann muss ich das fast so machen, dass ich jetzt da sage, machen wir halt eine Autobahn draus. Und jetzt fließt es wieder. Und in dem Fall muss ich das da auch so machen, dass das eine Autobahn ist. Dann fließt das Ganze wieder ein bisschen besser. Aber da stockt es jetzt gleich und ich habe keine Ahnung, wieso. Das ist mir unlogisch. Ich meine, das ist ja schon eine Autobahn. Ich verstehe es nicht. Ja nun, es ist, wie es ist. Jetzt müssen wir ja schon mal ein bisschen anfangen, das Ganze überlegen und richtig planen. Ich würde jetzt hier gerne, das ist ja die Autobahn, die nach oben führt, einfach mal vielleicht so in einer Kurve, also vielleicht mal zuerst da raufziehen und dann soll sie doch eine Kurve machen. Nach etwa so da und dann, nein. Dann wieder, nein, was machst du? Dann einfach so gerade rauf. Irgendetwas spinnt da jetzt gerade. Ich möchte eigentlich nur eine gerade Straße bauen und zwar von da. Ah, jetzt geht's. Da. Ja, sagen wir etwa bis da hin. Und dann ab da machen wir eine Brücke. Und dann da einen wieder runter. Ich glaube so. Wieso machst du das? Wieso machst du das? Ich möchte da keine Kurve, ich möchte einfach eine gerade Straße. Jetzt macht doch da einfach eine gerade Straße. Herrgott. Ist denn da zu viel verlangt? Wieso macht der immer? Wieso machst du das? Ja, nun, da hast du halt eine Kurve drin, ist mir jetzt auch wurscht. So, dann geht die Autobahn nämlich bis da hin. Und kommt dann da wieder in die Autobahn rein. Und zwar das Ganze auch als Brücke. Etwa so. Und etwa so. Okay, mal schauen. Theoretisch müsste die Straße jetzt schon befahren werden. Für die, die da oben durch wollen. Die sich nicht den ganzen Umweg da durch wollen nehmen. Hat ja doch ein paar Autos, die da rausfahren und dann nach oben fahren und dann sehr wahrscheinlich dann da auch wieder links weggehen. Oder ist das ein zweiter Weg? Ich weiß es nicht. An und für sich kann es mir ja eigentlich egal sein, weil das ist ja jetzt nur mal so zum. Oh, da fällt mir gerade noch etwas auf. Und zwar, wir brauchen da noch eine Abzweigung. Und zwar eine, die über die Autobahn reingeht. Und dann da zurückkommt und eigentlich da reinmündet, theoretisch. Jetzt müsste ja das gut überlegt sein. Jetzt mal, wenn jetzt die da reinkommen, dann gehen die da und dann gehen die da weg. Ist das richtig? Und da aber. Ja, das müsste so funktionieren. Also heisst das, von da wollte ich gern eine Brücke. Vielleicht so. Die könnte ja eigentlich ruhiger am Boden sein. Ah ja, das Strassenbau in diesem Game. Aber wieso macht der immer Kurven? Ich will doch da keine Kurven. Mach doch jetzt Dankeschön. Einfach eine gerade Straße da runter. Und vielleicht so bis da? Und dann ja. So. Was ist jetzt das gewesen? Ich habe keine Ahnung. So, jetzt wird das schon gebraucht. Da ist ein Auto, 2, 3, 4, 5. Ja, es wird gebraucht, es wird gebraucht. Das ist schon mal positiv. Das geht dann da nicht zurück und dann da rein und dann, ja, müsste das ja eigentlich funktionieren. Jetzt möchte ich da aber gleich gern noch eine Abfahrt haben. Und zwar, wie wär's denn mit der Abfahrt grad da so? Ist das... Ja, mal, das müsste funktionieren. So. Und zwar möchte ich gern da so etwas haben. Bis in dem Stil, dass die dann da können abfahren und dann grad direkt in die Wohngegend rein, oder ja, da möchte ich ja gerne Wohngegend machen mit Wolkenkratzer und Zeug und Sachen. Also heisst das mal zuerst, da muss ich ein bisschen abreißen. Ich denke, das sollte lange. Oder eben auch nicht. Komm schon. Ja, das langt nicht. Ich muss da sicher noch 2 Segmente wegnehmen. Und da müsste es eigentlich klappen. Ja, nicht ganz, nicht ganz. Würdest du dich vielleicht ein bisschen mehr drehen noch, so ganz wenig, oder kann ich gesagt da anschliessen? Natürlich nicht. Jetzt so. Ja, das sieht nicht schlecht aus. Probieren wir es mal so. Dann probieren da das Ganze wieder anzuschliessen an die Autobahn natürlich. Und zwar ist das von da nach da. Haben wir halt auch eine schiefe Autobahn und da ist das blöd, weil das drunter durchgeht. Gehen wir einfach da weg und dann da verbinden. So. Müsste das eigentlich auch passen und dann da noch 50. Und wir haben da eine Abfahrt. Gut. Da ist ja eigentlich nur eine Abfahrt da durch. Da müsste man eigentlich da noch eine Abfahrt so durchmachen. Obwohl, ich habe keine Ahnung, was das soll bringen, ehrlich gesagt. Das ist eigentlich recht dämlich. Weil, für was sollte die? Gut, ich kann natürlich eine kleine Verkehrsentlastung machen für das Kreuz da. Ja, Mama, das müsste funktionieren, das müsste funktionieren. Okay, so, was wollte ich jetzt da oben machen? Ich möchte da oben gerne eigentlich das Ganze weiterziehen. Einfach da rauf. Und die Autobahn ist eigentlich nichts anderes als dann halt die nächste Verbindung. Also es müsste funktionieren. Jetzt muss ich mal schauen, ich möchte ja gerne eigentlich noch einen Zuganschluss haben. Habe ich gedacht, wahrscheinlich etwa, da habe ich Zug. Da ist Zug. Da. Machen wir noch hier einen Bahnhof. Ich glaube, den Bahnhof kann ich schon bauen. Natürlich kann ich den Bahnhof bauen. Und ein Güterbahnhof. Bauen Sie einen Güterzugbahnhof, um zügig den Transport von Gütern und Rohmaterial zu ermöglichen. Frachtzüge können innerhalb der Stadt oder über eine ausgehende Verbindung zum Einsatz kommen. Bauen Sie Bahnhöfe und verbinden sie mit Gleisen, bevor Sie das Zug bla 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 bla. Was auch immer. Also, Hauptsache Bahnhof. Bietet sich an, da ich ja da sowieso gerade das Industriegebiet habe. Vielleicht gerade da so. Also das heisst, anscheinend muss ich da wieder zuerst Gleis wegnehmen. Ich weiss nicht, ich baue jetzt zum ersten Mal einen Bahnhof. Also ich tue jetzt da nur mal raten. Das ist, glaube ich, der Güterzugbahnhof. Jetzt Hochgebäude muss neben der Straße platziert werden. Ach so, ups. Ja, jetzt da halt momentan kein Zug durchfahren, ist nicht so schlimm. Das heisst, ich müsste den, da könnte ich einen hinbauen. Das heisst, ich muss zuerst eine Straße da runterziehen, obwohl ich ja gar nicht weiss, in welchem Abstand und ach, okay. Dann machen wir noch das einmal. Wir bauen da eine Straße runter. Und zwar gerade so eine schön sechsspurige. Würde ich sagen, wir bauen doch die gerade von daher weiter. Vielleicht so da runter. Und dann so da rüber. Mal schauen, können wir jetzt da einen Bahnhof hinbauen, ja oder nein? Es funktioniert. Okay, super. Dann können wir nämlich jetzt da noch mit Gleis verbinden, das Ganze. Und das dann natürlich auch noch verbinden. So. Haben wir schon mal einen Bahnhof. Jetzt ist die Frage, welche Straße geht da nach oben? Die kommt nach oben. Das ist jetzt ein bisschen blöd, weil ich brauche ja eigentlich noch eine Straße, die nach oben geht. Und das ist eigentlich die einzige, die nach oben geht. Heisst also, theoretisch bräuchte ich da eine Verbindung da über. Natürlich nicht mit Gleis, sondern mit Straßen, mit einem. Ja, komm, da machen wir die mit Bäumli. Bäumli. Bam. So. Damit die wieder zurück ins Industriegebiet können. Die können jetzt halt momentan noch in unteren Teil vom Industriegebiet. Oder sie nehmen halt ein bisschen weitere Weg und gehen oben durch. Jetzt, oh, da habe ich gerade noch etwas gesehen, um ein bisschen Verkehr zu entlasten. Das müsste funktionieren. Wieso dass ich da noch nicht früher drauf gekommen bin, habe ich keine Ahnung, ehrlich gesagt. Und auf wer das die wartet, habe ich auch keine Ahnung, ehrlich gesagt. Aber ist okay. Ja, das muss funktionieren jetzt, sonst keine Ahnung. Okay. Solange es keine größeren Staus gibt, ist alles okay. Staus, ja, sieht nicht schlecht aus. Sieht nicht schlecht aus. Mir dunkt, es fließt eigentlich alles relativ gut. Es gibt doch immer noch immer mehr Autos, die oben durchgehen und die Auffahrt nehmen da. Autos, die unten durchfahren, gibt es natürlich sehr wenige, weil für was auch, ist ja ziemlich dämlich, wenn sie das würde machen. Aber es könnte dann schon zu einem kleinen Problem werden, da, dass der Verkehr, der dann von oben runterkommt, zu gross wird. Sehen wir dann. Was ist denn da für ein Gebäude ist abgebrannt? Wieso brenne ich da immer Gebäude ab? Ich verstehe es nicht. Ich habe ja eine Feuerwehr. Wo ist denn das Gebäude, das abgebrannt ist? Keine Ahnung. Da. Und wo noch? Da. Sie sind nicht abgebrannt, sie sind einfach verlassen. Wieso auch immer. Da und da. So. Und da. Gut. Okidoki. So, also wir haben einen Güterbahnhof. Jetzt, der braucht noch Wasser und Strom. Wasser ist überhaupt kein Problem. Da zapfe ich einfach da ab. Und führe das gemächlich da rüber. Und verbinde doch das gerade noch schnell mit da oben. Da haben wir schon mal an der ganzen Straße entlang schön Wasser und Strom. Könnte ich eigentlich von da einfach mal. Das ist zwar blöd, jetzt müssen wir schnell schauen, vielleicht von da her. So. Strom müsste jetzt auch laufen. Genau. Gut. Apropos Strom. Wo sind da meine Kraftwerke? Also ich habe da mal den Staudamm und da die 3, 4 Kraftwerke. Und ich habe wenig Strom. Habe ich jetzt natürlich fast gedacht. Würde ich sagen, machen wir ein Solarkraftwerk. Jetzt ist die Frage, wo hin? Der hat ja eine gewisse Lärmemission, wie man da kann sehen. Das ist der rote Kreis. Das ist der Lärm. Und da wäre eigentlich schon cool, wenn ich das irgendwie könnte in der Nähe wenigstens vom Industriegebiet machen. Ich mache doch das irgendwie so. Oh, sehe ich gerade etwas? Ein Fehler in der Planung. Und zwar. Ah, ich mache doch das gerade schnell anders. Und zwar mit dem da. So. Und dann mache ich doch da noch Kraftwerke hin. Ich mache 13.000 momentan plus pro Tag ist das, glaube ich. Das ist in dem Fall absolut okay, wenn ich jetzt da noch ein bisschen Geld raushaue für Solarkraft. 3 sollte lange, hoffe ich jetzt einmal. Gehen wir mal schnell schauen. Die kostet 80.000 und 1200 pro Tag. Ja, das ist absolut in Ordnung. Das müsste funktionieren. Die liefert 160 und Die Ölkraftwerke 120. Also die sind schon mal um einiges effizienter. Wie sieht es jetzt aus? Wir sind absolut im grünen Bereich. Wunderbar. So, und jetzt, was macht der Güterbahnhof? Ich habe keine Ahnung. Was ich aber noch könnte machen, wäre da einen U-Bahn ziehen. Und zwar würde ich die gerne auf dieser Seite da haben. Jetzt habe ich da natürlich so ein bisschen einen abgeschlossenen Kreislauf. Wieso wird da, ups, jetzt habe ich da gerade ein anderes Problem. Da wird anscheinend die Kacke nicht wirklich abtransportiert. Das finde ich auch sehr schade. Das heisst, ich mache doch da nochmal so eine Kacke-Aufbereitungsanlage. Oder zwei. Wenn schon übertrieben, dann schon übertrieben. Und so. Und weil es so schön ist, geht da auch noch. So. Gut, jetzt müsste da die Kacke wieder laufen. Gut, ist auch schon weg. Wunderbar. Also man sieht von der Verschmutzung, also die Verschmutzung, die von oben gekommen ist, ist komplett weg. Und da hat es ganz eine leichte Verfärbung, das ist absolut okay. Jetzt, wie funktioniert der Bahnhof? Ich habe keine Ahnung. Also wir haben ja das, da ist ein normaler Bahnhof. Ah, okay, alles klar, das ist ein normaler Bahnhof. Ich habe ja eigentlich einen Güterbahnhof. Jetzt mache ich halt noch schnell einen Güterbahnhof da irgendwie. Das wäre der da. Das heisst, ich muss die Straße ein bisschen weiterziehen. Das ist die da gewesen. Ist schon klar, momentan ist es halt noch eine Einbahnstraße. Muss ich ja nachher noch schnell ein bisschen umbauen, dass das Ganze in sich stimmig ist. Und dann muss ich da natürlich noch Gleis weg. Nee. Der ist ein bisschen grösser. Anscheinend. Oder ich verstehe es irgendwie nicht ganz. Heisst also, ich muss da mal ein bisschen Gleis wegnehmen. Machen wir das da. Ich habe keine Ahnung, wie der Güterbahnhof funktioniert. Das ist jetzt gerade ganz neu für mich da. Darum entschuldige ich mich jetzt schon mal, dass ich da überhaupt keine Ahnung habe von dem, was ich jetzt am machen bin. Oh. Ja, ich habe schon den Fehler entdeckt. Ist aber eigentlich nicht einmal so schlimm, wenn ich jetzt das würde. Jetzt müssen wir mal probieren. Vielleicht geht's, wenn es nicht geht, dann muss ich es halt rückgängig machen. Höhe zu hoch? Was? Wieso Höhe zu hoch? Das verstehe ich jetzt nicht so ganz. Ich ziehe jetzt in dem Fall einfach mal die Straße ein bisschen weiter. Oder ist das so irgendwie ein bisschen abfällt, das Ganze? Ich habe keine Ahnung. Ich ziehe es jetzt einfach mal ein bisschen weiter, so. Schön den Gleis entlang, mehr oder weniger. Wenn ich die Straße muss ich sowieso rundherum gehen. Die muss ja geschlossen werden. Jetzt, Güterbahn, nein, Güterbahnhof, da. Bamsk. Er freut sich jedenfalls schon mal, das finde ich wunderbar. Jetzt brauche ich Gleise, die von da nach da gehen und dann, die von da nach da gehen. Gut, wunderbar. So, und jetzt muss ich mal schauen. Also ich möchte ja natürlich nicht den ganzen Güterverkehr durch meine schöne Stadt haben, darum muss ich den wohl oder übel da drüber nehmen. Es ist jetzt eben auch blöd, dass jetzt die Straße nach oben geht und die Straße nach oben geht. Es wäre besser gewesen, was? Ah ja gut, das ist ja genau, die geht in beide Richtungen. Genau. Mal, ich muss den Güterverkehr da durchnehmen. Also, Mache ich doch das von daher. Das würde ich sagen, ungefähr da. Eine. Da kann ich einfach das Zeugs da wieder löschen. Das braucht es nicht mehr. So. Heißt, wir haben jetzt ein. Ah, der braucht natürlich noch Strom. He? Und Wasser wahrscheinlich auch nicht. Nein, Wasser braucht er nicht, aber Strom. Strom ist kein Problem. Den ziehen wir jetzt einfach schnell von da da über. Nein, das ist doch auch blöd. Den ziehen wir von da da über. So. Und dann müsste der funktionieren. Früher oder später. Wieso funktioniert der nicht? Wieso kommt da kein Strom durch? Frage ich mich jetzt ernsthaft. Ah, jetzt. Weil ich auf Pause war natürlich. So, also der ist im Normalbetrieb. Züge können Güter und Rohmaterial in die Stadt befördern oder sie andernorts verkaufen. Das ist wunderbar. Machen wir vielleicht ein bisschen mehr Stutz? Ja, wir machen sehr viel mehr Stutz. Schaut euch das mal an. 16.500 machen wir jetzt gerade momentan pro Tag. Das heisst, meine Million habe ich schon bald wieder zusammen. Jetzt ist die Frage, wird das genutzt? Was haben wir da? Wir haben hier einen LKW vom Print Stop. Das ist der da. Der tut jetzt schön mal exportieren, mal schauen. Jetzt mal, was nimmt mich jetzt Wunder? Nein. So. Das ist der Quality Appliances Dingsbums. So, jetzt mal schauen, was macht der? Der fährt hier hin. Fährt hier rein. Und fährt wieder weg. Also er hat mal etwas abgegeben und ah! Da sieht man dann schon, das sind die Güter, die er abgeliefert hat. Und es wird gebraucht, es wird gebraucht. Das gefällt mir. Das ist sehr interessant. Jetzt ist einfach die Frage, wann kommt da der Zug? Also da ist mal ein Zug weg. Was ich auch noch verhindern will, ist natürlich, dass jetzt da extrem viele Autos zu fahren kommen, die von der Stadt her kommen. Das wollte ich auf gar keinen Fall, weil die fahren dann nachher durch das ganze Industriegebiet und verstopfen alles. Darum möchte ich jetzt da gerne eine zweite U-Bahn-Linie ziehen. Und das mache ich doch jetzt gerade noch schnell. Einfach so. Mal da eine. Da. Da. Jetzt ein bisschen blöd. Wo kann ich da? Ich kann so wenig wie möglich abreißen. Da bauen wir nur ein Haus ab. Dann bauen wir halt da noch ein Haus ab. Da möchte ich ungern ein Haus abbauen. Machen wir das einfach da so hin. Das ist zwar, nein, das gehört, glaube ich, zu der Industrie, aber das, glaubst, nein, das gehört nicht zu der Industrie. Dann halt das weg. Und das weg. Also das ist so. Dann da über. Dann würde ich sagen, gehen wir da runter. Da. Dann da hin. Oder vielleicht da hinten noch. So. Ja, komm, machen wir es so. Es ist ja nicht gerade gescheit, dass ich jetzt da machen bin. Wäre sicher einfacher gegangen. Also der geht dann von so, da rüber und da runter. Und geht dann wieder da hoch. Vielleicht da so. Wo kann ich das da? Das ist ein kleines Gebäude, da spielt es nicht so eine grosse Rolle, wenn ich jetzt das abreiße. Hoffe ich. Dann gehen wir da über. So gerade neben dem Friedhof. Dann kommen wir da runter ins Industriegebiet. So, dann vielleicht da so. Gehen da runter. Vielleicht da über. Bam. Ich weiß schon, ich könnte noch Haltestellen von der anderen benutzen, aber möchte ich eigentlich nicht. Weil, keine Ahnung wieso. So, jetzt müssen wir zuerst mal die Tunnels fertig bauen da. Dann geht der da rüber, dann geht der da rauf. Ich möchte gerne also abgeschlossene Kreisläufe haben. Weil das hilft mir dann auch ein bisschen zu erkennen, wo das. Ich habe das paar vergessen. He? Es macht nicht so viel. Die können wir ja nachher noch schnell dran bauen. Das geht nicht. Das ist ein bisschen schade. Okay, jetzt muss ich da sowieso mal zuerst schauen. Also anscheinend kann ich ja das so nicht bauen, wie ich das möchte bauen. Ist sehr schade, aber was auf jeden Fall ist, dass der dann da hinkommt. Und dann könnte ich ja vielleicht mal schauen, ob das geht. Den mit dem da verbinden. Vielleicht kann... Okay, ich probiere jetzt mal etwas. Den mit dem verbinden. Den mit dem verbinden. Dann den mit dem verbinden. Und den mit dem verbinden. Und den mit dem verbinden. So. Irgendwie. Keine Ahnung. Habe ich irgendeinen vergessen? Ich habe da noch zwei vergessen. Die zwei... Also den könnte ich eigentlich so verbinden. Und dann... so. Irgendwie. Dann kann man nämlich den wieder löschen da. Tut mir leid für das arme Gebäude, du musste daran glauben für das. Und dann kann man den mit dem verbinden. So. Jetzt muss man überlegen, wenn der, dann kann man den so machen. So. Und vielleicht noch so und so. Okay, wir haben ein riesen U-Bahn-Netz und ich komme überhaupt nicht raus, wie das überhaupt soll funktionieren, aber hey, alles halb so wild. Also, wir machen hier eine Linie nach da, da hin, da hin, da hin, dann so, so, so. Dann gehen wir da runter. Und zwar zu dieser Haltestelle. Jetzt muss ich schnell überlegen, jetzt sind wir da. Das heisst, wir gehen da runter. Da runter. Dann da runter. Dann da wieder drauf. So, und dann aussen rum. Ja, es ist nicht gerade sehr gescheit, ich weiss. Da runter. Da hin. Dann da. So. Kreislauf geschlossen, mehr oder weniger. Zwei, drei Sachen rausgelassen, aber hey, halb so wild. Mal schauen, ob das funktioniert. Und würde sagen, das sehen wir beim nächsten Mal. Ich wünsche euch bis dann noch alles Gute, schöne Zeit und ciao, ciao.